Meine lieben Damen und Herren, meine Freundinnen und Freunde, liebe Sigrid, die sich diese heutige Lesung, diese Herbstlesung aus der Oma- und Opa-Ecke gewünscht hat. Ja, es geht ihr nicht so gut. Der Fuß ist angeschwollen und da pusten wir alle mal ganz doll. Und mit diesem Gedicht gleich soll es ihr dann auch wieder besser gehen. Aber vorher zünden wir noch einmal, wie immer, die Kerze an. Und ich freue mich darüber, dass ich jetzt mal wieder für euch alle lesen kann, insbesondere heute natürlich für Sigrid, die sich das ja gewünscht hat. Und zwar, da ich heute Morgen auch schon gelesen habe für eine Serie Poesie auf der Bank, lese ich jetzt noch einmal das Herbstgedicht Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland. Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland, ein Birnbaum in seinem Garten stand. Und kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit. Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er: Junge, willst ne Beer? Und kam ein Mädel, so rief er: Ne Dirn, komm an Röver, ich hab ne Beeren. So ging es viele Jahre, bis Lobesang, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck: Ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und 3 Tage drauf aus dem Doppeldachhaus trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen: Jesus, meine Zuversicht. Und die Kinder klagten das Herze schwer: Er ist tot nu, vergift uns nu ne Bär. So klagten die Kinder, das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der Neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt. Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wusste genau, was damals er tat, als um eine Birn ins Grab er bat. Und im 3. Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sproßt heraus. Und die Jahre gingen wohl auf und ab, längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, so flüstert's im Baume: Wisst ihr ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's: Lüt Dirn, komm an Röver, ich geb dir ne Beeren. So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland. Das war Theodor Fontane. Ich wünsche jetzt alles Liebe, alles Gute. Wir pusten jetzt alle gemeinsam mal, indem wir auch das Licht hier auspusten, auf Sigrids Fuß, dass der ganz schnell wieder heile sein wird und dass sie wieder an allem teilnehmen kann, was sie so gerne möchte. Und sage damit Tschüss.